take your armrest down. Thank you. Liebe Verkehrssysteme auf der Flughafen und Teneriffa gelandet, bitten wir Sie angeschnallt sitzen zu bleiben, bis das Flugzeug die Parkposition erreicht hat und die Anschnallzeichen ausgeschaltet worden sind. Im Namen der TUI Fly, Ihrem Reiseveranstalter, Kapitän, Dolderer und seiner gesamten Besatzung möchten wir uns jetzt von Ihnen verabschieden. Wir hoffen, Sie haben sich sicher und wohlgefühlt bei uns an Bord und dass wir uns zu einem schönen Start in Ihren Urlaub beitragen konnten. Wir wünschen Ihnen nun einen schnellen, sicheren Weg ins Hotel, einen sehr schönen, erholsamen und sonnigen Urlaub. Vielen Dank, dass Sie unsere Gäste waren. Tschüss und auf Wiedersehen. Ladies and gentlemen, we landed at the airport of Tenerife. So please remain seated with your seatbelt fastener and the aircraft has reached its final parking position and the fasten seatbelt signs above you have been switched off. TUI Fly, your operator, Captain Dollar and his entire crew would like to say goodbye to you now. Thank you for being our guest. Take care and bye-bye. Wahrscheinlich fahren wir noch mal. Der folgt hier in der Show. Follow. Please noodloos, weet je dat echt schoffen? Is het allemaal Ja.
Keine Sorge, jetzt ist es dann wirklich ein Crosscheck.